Ich bin Ronaldo-Fan. Natürlich mach ich jede drei Sekunden den Sü-Jubel. Sü! Sü! Ich bin Ronaldo-Fan. Natürlich hab ich den besten Beschluss auf der ganzen Welt. Janik macht das Handy aus, okay? Ich bin Ronaldo-Fan. Natürlich trainier ich fünfmal am Tag. Und komm! Let's go! Zer 7, komm! Zer 7! Zer 7! Ich bin Zer 7-Fan. Natürlich hab ich ein krasseres Sixpack als Zer.